Ich wünsche euch allen einen wunderschönen Abend und seid herzlich willkommen in meinem Astrologie-YouTube-Kanal. 18. Januar 2026 haben wir einen karmischen Neumond im Tierkreiszeichen Steinbock. Warum einen karmischen Neumond? Erstens, es ist 28,43 Grad. Zweitens findet es im Steinbock-Tierkreiszeichen statt. Drittens, die Planeten in Fische-Tierkreiszeichen gehen zu Ende. Und somit diese drei Dinge haben mit karmischen Themen zu tun, mein Lieben. Und einige, wenn ich den karmischen Neumond sage, bekommen Hilfe, schlimme Dinge passieren. Nein, ich kann euch sagen, es ist eine sehr gute Neumond eigentlich, wo ihr eigentlich euer Leben neu schreiben dürft, wo ihr sogar mitentscheiden dürft, ob ihr wie ihr das Neue in eurem Leben machen möchtet. Viele bekommen hier Chancen auch von außen. Nicht mal, dass ihr viel Leistungen bringen müsst, wo ihr ganz klar so Chancen bekommt, Angebote bekommt, Verträge bekommt von außen, wo ihr sagt, oh mein Gott, wow, das habe ich mir so gewünscht und jetzt bekomme ich mein Angebot hier. Dieses karmische Neumond ist ein Neumond, wo ihr eigentlich jetzt wirklich ernten dürft, was ihr eigentlich geleistet habt in den letzten Jahren. Erinnert ihr euch, ich habe euch gesagt, 28, 43 Grad hat oft so mit Familienthemen auch zu tun. Also das heißt, viele haben ja Angst vor diesem karmisch, sobald das Wort Karma kommt, aber Karma kann auch etwas Positives sein, etwas Positives aus der Familiengeschichte kann das sein, natürlich auch etwas Negatives kann es sein. Hier kann es auch etwas sein, wo ihr vielleicht lange hingearbeitet habt, viele Jahre, und jetzt hier dürft ihr eigentlich die Geschenke dafür bekommen. Natürlich, Karma kann auch etwas Negatives sein, wo ihr eigentlich auch dafür etwas jetzt erntet, was ihr vielleicht viele, viele Jahre auch negativ etwas gemacht habt. Wir wollen ganz kurz über diesen Steinbock erstmal ein bisschen eingehen. In den Steinbock Energie geht es vor allem um Karrierethemen ganz stark, die Dinge, die wir vielleicht im Leben erarbeitet haben. Und da muss man ja nicht nur um Haus denken oder Wohnung denken, es kann aber auch zum Beispiel gewisse Menschen sein oder vielleicht gewisse Situationen sein, die wir erarbeitet haben. Aber hier kann es zum Beispiel auch ganz klar sein, dass ihr vielleicht ein Haus erarbeitet, einen Status euch erarbeitet habt. Diese Dinge kann es natürlich auch sein. Steinbock hat oft so ein bisschen mit dem behördliche Dinge zu tun eigentlich. Also Unterschriften, wo wirklich wo Wirkung haben. Zum Beispiel wenn ihr ein Haus kauft, die ganze Gründungspapiere eigentlich, die ganzen Papiere, die Firmengründungen kann zum Beispiel drinnen sein übrigens. Es können auch zum Beispiel Spitalthemen sein, also oder mit Schulen übrigens, alles so was mit Staat ist, könnt ihr wie in Verbindung bringen. Das kann Schulen kann sein, Kindergarten kann das sein, Spital kann das sein, irgendein Amt von einer Behörde kann das sein, Versicherungen kann das zum Beispiel sein oder sogar wenn ihr in einer Haus kauft, zu einer Bank geht, dieses Papier, die ihr unterschreibt, gehört sogar auch dazu, könnt ihr so sagen. Weil warum? Im Fall einer Situation, dort sagt ihr, ich habe das Geld eigentlich geleistet, damit ich mir ein Haus kaufen kann. Oder ich habe jetzt eine Hypothek eigentlich. Das heißt, das wird ja auch alles im Grundbuchamt alles reingeschrieben, die ganzen Zahlen und alles. Also das heißt jetzt, meine Lieben, das ist zum Beispiel ganz, ganz wichtig hier, dass ihr sehr behutsam mit dieser Energie umgeht, aber hier geht es eigentlich nicht um diesen, sagen, okay, alles was ich habe, schmeiße ich jetzt weg, ich gehe jetzt in einer neuen Sache rein, sondern hier geht es eigentlich um dieses Thema, die ich jetzt gerade euch vorhin gesagt habe, wo der Form nicht mehr passt. Das heißt, etwas Bestehendes eigentlich. Zum Beispiel, ihr habt eine Firma, ihr habt eure Firma erarbeitet und ihr sagt eigentlich hier, dieses Form der Firma tut mir nicht gut. Und vor allem erinnert euch so ein bisschen so alles, was so 2024 ist. Und auch der Sommer 23 könnt ihr dann mitziehen, aber vor allem so 24 und 25. Also was ist da so alles bei euch gelaufen und welche Energien waren da ein bisschen? Und hier kann es zum Beispiel sein, dass ihr wie merkt eigentlich, oh, okay, so gewisse Deals, gewisse Abmachungen, gewisse Kommunikationen hat einfach nicht richtig stattgefunden. Also die Kommunikation war vielleicht nicht so in Ordnung und
Und was wichtig ist, das kann auch zum Beispiel mit euren Geschwistern zu tun sein. Das kann mit irgendwelcher Nachbarschaft zu tun sein. Das kann mit irgendwelchen Kontakten zu tun sein, wo ihr jetzt eigentlich sagt, okay, gewisse Dinge, die klappen nicht mehr. Also die möchte ich jetzt wie nicht mehr haben. Wir müssen hier eine Form, eine Struktur finden, wo langfristig eigentlich verhebt. Das heißt, wir haben jetzt gemerkt, so in den letzten Jahren vor allem, wir haben jetzt ganz viel erlebt, vielleicht in der Familiengeschichte. Was habt ihr in den letzten vielen, vielen Jahren erlebt in der Familiengeschichte? Was hat nicht verhebt? Wo hat es immer Reibereien gegeben? Und ihr sagt jetzt vielleicht so, jetzt muss ich da eine richtige Struktur reinbringen. Ich will hier eine richtige Struktur reinbringen, wo langfristig mich trägt. Das kann auch zum Beispiel sein, wo ihr zum Beispiel irgendwelche Häuser euch erarbeitet habt. Weil Steinbock kann ja auch zum Beispiel sein, dass ihr ein Haus euch erarbeitet habt, wo ihr sagt, okay, dieses Haus ist toll und gut, aber eigentlich ist es alt. Es wäre vielleicht mal gut, eine Hypothek nehmen, damit ich dieses aus dem alten Haus vielleicht mal renovieren kann. Wenn irgendetwas mal ist, dass mein Haus wieder auf dem neuen Stand ist, kann auch so ein Thema sein. Also irgendwelche papierlichen Geschichten, wo ihr vielleicht neu unterschreiben müsst, also neu regeln müsst. Also das heißt hier, das Beste ist wirklich etwas, was euch gehört eigentlich, also wo ein Thema von euch ist, dass ihr sagt, okay, das, was ich habe, irgendeine Form ist nicht mehr so gut eigentlich und ich tue jetzt aus dem etwas Neues machen. Also ich tue jetzt eigentlich hier die Struktur dieses Forums so neu anpassen, dass es mich in den nächsten Jahren tragen wird. Und hier ist eigentlich verschiedene Sachen jetzt wichtig in diesem Neumond. Zu einem ist der Mars involviert in diesem Neumond und zweitens Merkur ist involviert. Eigentlich ist dieser Steinbock-Neumond keine typische Steinbock, wo ihr aushalten müsst, wo ihr Geduld haben müsst, wo langsam alles sich entwickelt. Nein, es entwickelt sich alles sehr schnell, zack, zack eigentlich. Denn Mars ist vor allem hier ganz, ganz stark positioniert. Und es ist ein marsischer Neumond, weil der Mars wird hier eigentlich das Action machen bei euch. Es ist sehr wichtig. Es ist ein Neumond, wo der Mars sagt, so, jetzt hole ich das jetzt mehr diszipliniert. Ich tue jetzt genau die Papiere mir organisieren, die ich brauche. Ich tue jetzt mir ganz diszipliniert diese Strukturen mir erarbeiten. Es ist wichtig, dass ihr einfach wisst, es ist erst das Fundament. In diesem Steinbock ist es nicht so, dass ihr das Haus baut, so quasi. Ihr baut in diesem Steinbock-Neumond euer neues Fundament, wo ihr euer Lebenswerk, wo ihr euer Haus wieder aufbauen möchtet. Das heißt, das hat natürlich auch mit diesem neuen Konstellation von Planeten zu tun, wo der Neptun in Widder gehen wird, der Saturn geht in Widder, der Uranus wird nachher eigentlich in Zwilling gehen. Also die Pluto ist jetzt im Wassermann natürlich, der sagt so, jetzt aktiviere ich die Themen völlig, jetzt ist der Steinbock vorbei eigentlich, jetzt zum Wassermann, wir müssen jetzt dieses Haus jetzt umorganisieren. Und hier, und das heißt, in den letzten Jahren werdet ihr sehr beschäftigt werden und deshalb in diesem Neumond tun ihr eigentlich wie ein Fundament euch schaffen, wenn die Planeten in den folgenden Jahren in Transit laufen, spazieren gehen, wo ihr eigentlich aus dieses Geschenk, wo ihr jetzt bekommt oder vor allem ihr euch das selber euch erarbeitet, ihr nachher auf dem Fundament schön darauf aufbauen werdet. Und es wird für viele ganz einfach sein, es zu machen. Teilweise, ihr werdet einen unglaublich günstigen Preis machen. Vielleicht irgendwelche Leute machen für euch Sachen bis zum letzten Detail, wo wirklich ganz, ganz super sein wird. Also es ist wirklich ganz toll. Der zweite Punkt ist, was hier ganz wichtig ist, Merkur geht zur Verbrennung eigentlich. Und somit zeigt hier das eigentlich ganz klar, hey, hier ist ein Deal, eine Abmachungen, Verträge aus der Vergangenheit, wo ihr euch auch erarbeitet habt, die gehen zu Ende. Jetzt, wenn wir sogar Merkur natürlich hier in Betracht haben vor Verbrennung, jetzt müsst ihr von der Energie auch ein bisschen so vorstellen, also dass ihr auch ein bisschen achtsam seid, wenn es um Merkur geht. Ich weiß nicht, ob ihr schon in heißen Ländern, vielleicht in der Türkei oder
Brasilien, irgendwelche Länder so gewesen seid in den Ferien, wenn es so richtig so warm wird, oder sogar in der Schweiz oder in Deutschland, wo, stellt euch so vor, 45 Grad oder 48 Grad Hitze und ihr seid darunter ohne Sonnencreme und ohne Hut oder irgendetwas. Wie lange haltet ihr das bloß aus? Und es ist so richtig schwüles Wetter dazu, wo ihr vielleicht kaum Atmen bekommt. Das heißt, nach ein paar Minuten, so, wenn ihr wirklich so unter Sonne sind, so nach 20 Minuten, also ihr zittert fast. Also es ist wirklich sehr anstrengend. Also ich habe das einmal erlebt und natürlich nicht gewollt, aber es war wirklich so nach 10, 15 Minuten war das mir wirklich zu viel, das Ganze. Und wenn das Sonnenlicht in die Verbrennung geht, das heißt, man kann auch nicht immer klar denken. Also das ist ein bisschen Gefahr. Das heißt, wenn ihr hier ein Fundament schafft, es ist wichtig, dass ihr hier, damit es langfristig keine Stressfaktoren gibt, dass ihr alles schriftlich macht. Also nicht nur sagt, cool, ich komme zu dir, also dann machen wir das, wir machen zusammen ein Geschäft zusammen, ja cool, das machen wir. Nein, es muss alles unter Vertrag stehen, alles unter Deal, unter Abmachung stehen. Schriftliche Sachen sind ja gültig. Es sind Sachen gültig, wo ihr so richtigen sagt, okay, jetzt mache ich das endgültig. Und hier geht es natürlich auch viele Dinge aus den vergangenen Deals weg. Vor allem ganz viele Dinge aus dem Jahr 24 und 25 und auch teilweise aus dem 23. Also diese Entscheidungen, wo ihr dort vielleicht falsch getroffen habt. Warum? Weil ihr musstet eine letzte Abschlussprüfung geben und da habt ihr euch vielleicht aus irgendwelchen Deals eingelassen oder Abmachungen eingelassen, weil ihr müsst eine Prüfung ablegen. Seid ihr eigentlich Opfer oder kommt ihr aus der Opferrolle raus? Und hier habt ihr es gemerkt, so jetzt bin ich aber kein Opfer mehr, ich komme aus der Situation raus. Und was macht ihr eigentlich? Das, was nicht mehr gut ist, was nicht mehr verhebt, wo ihr auch gelernt habt, so in den letzten Jahren eigentlich, in meinem ganzen Leben, ich habe jetzt die Erfahrung gemacht, so komme ich nicht weiter, ich muss hier neue Sachen machen. Also das heißt, ich muss auch dieses altes Denken von mir, wo ich mir vielleicht erarbeitet habe, die sind auch nicht mehr gültig. Ein Denken, wo ich mir erschaffen habe, vielleicht über meine Geschwister, über meine Nachbarn, über irgendwelche Leute, vielleicht ist das nicht mehr gültig und ich habe vielleicht Vorurteile diesen Menschen gegenüber. Und ich sollte vielleicht jetzt einfach aus diesem falschen Denkmuster rausgehen auch. Das heißt, damit ich überhaupt mir ein neues Fundament erarbeiten kann, muss ich vielleicht auch meine Einstellung ändern, vielleicht die Dinge ganz anders herangehen. Vielleicht habe ich auch gelernt, wie das ist, in die richtigen Strukturen zu gehen. Warum? Der Pluto war ja in Steinbock, der hat uns das alles beigebracht. Und wir wissen jetzt ganz genau, wie die neue Strukturen funktioniert eigentlich. Wir haben ganz viele Erfahrungen gesammelt über ganz viele Behörden, Ämter, Staat, Spital, Gesundheit. Wir haben ganz viel lernen dürfen. Und jetzt wissen wir auch, was braucht es für einen guten Fundament, damit das Haus bei ersten Überschwemmung, Wasserüberschwemmung vielleicht nicht sinkt. Also was machen wir? Wir bauen unser Haus nicht auf den Sand, sondern auf Steinen. Häuser, die auf Sand gebaut werden, die überleben gar nicht lange, sondern Häuser, die auf Steinen gebaut werden, einen guten Untergrund haben, die überleben, auch wenn es Erdbeben kommt. Viele Häuser brechen ja nicht zusammen Erdbeben wegen des eigentlich Erdbeben, sondern weil das Fundament von Haus ist nicht gut. Deshalb eigentlich in Erdbeben passieren ganz viele so Katastrophen. Und das sagen auch ganz viele Leute eigentlich, wo in diesem Erdbebenbranche arbeiten, wo sagen, das Problem ist nicht Erdbeben, sondern das Problem ist eigentlich Fundament von Haus. Und auch in unserem Leben ist ja auch so, dass viele Dinge zusammenbrechen, weil eigentlich das Fundament nicht stimmt, weil wir in einem falschen auch vielleicht Denkmuster drinnen sind und wir vielleicht blauäugig in etwas reingehen und hier aber wir sagen so, ich komme jetzt aus der Blauäugigkeit raus, ich komme jetzt aus diesem kleinen Denkenmuster vielleicht raus und ich werde hier jetzt auch wirklich langfristige Entscheidungen treffen. Das ist zum Beispiel sehr, sehr wichtig und es ist auch wichtig, dass ihr sagt, okay, und was hier aber auch sehr wieder ist übrigens in diesem Steinbock-Neumond, der Mond ist wieder außerhalb der Deklination, meine Lieben. Lilith ist wieder außerhalb der Deklination. Das heißt eigentlich, es ist wirklich sehr viele Gefühle werden hier stattfinden, wo ihr sagt eigentlich so,
dieses alte System brauche ich wie auch nicht mehr. Also das heißt, ihr müsst aber jetzt nicht so vorstellen, ich brauche dieses Ding nicht mehr. Also das heißt, sondern zum Beispiel ihr arbeitet in einem Karriere und ihr sagt zum Beispiel, ich habe diesen Job satt, ich will diesen Job nicht mehr. Also eure Gefühle sind so ganz klar, wo sagt so, ich will nicht mehr in meinem Job arbeiten. Ich mache das jetzt aber systematisch. Ich tue jetzt mir einen neuen Fundament schaffen, einen neuen Karrierebereich. Aber ich tue das jetzt nicht einfach alles zerstören, indem ich das mache, sondern ich tue das jetzt mal beibehalten und ich bereite mich auf mein neues Leben hin, müsst ihr euch vorstellen. Also das heißt, oder ich zerstöre das Haus nicht, also das Haus, wo ich gekauft habe, nicht. Ich tue nicht dort mit Bomben explodieren lassen, sondern was mache ich? Das Haus, wo ich vielleicht bereits gekauft habe, sage ich, okay, es ist alt, es zerfällt alles. Das heißt, was mache ich eigentlich? Ich mache Renovationarbeit, damit das Haus wieder in den neuen Stand ist, dass ich sehe, wo sind die Balken nicht mal gut, wo sind die Wände nicht gut. Das heißt eigentlich, aus etwas Bestehendem mache ich etwas mehr eigentlich, Mehrwert, eine Qualität mache ich eigentlich. Ich mache mehr, dass man besser drinnen wohnen kann, dass man ein besseres, gemütliches Zuhause hat, dass man vielleicht ein Haus hat, wo man vielleicht auch vermieten kann, wo ich sage, okay, ich tue einen Teil meines Hauses so machen, dass ich sie vermieten und damit auch Gelder erarbeiten kann. Es wird viele werden hier auch so besonders so Leute selbstständig sind oder eigene Firmen haben, die bekommen hier wirklich ganz viele Chancen. Es ist jetzt Folgendes aber auch, was einfach wichtig ist zum Wissen. Es gibt Leute, bei denen ist das Radio so, dass ihr von euch aus aktiv seid. Das heißt, ihr sagt so, jetzt mache ich das und das. Bei vielen von euch kann es auch sein, dass Dinge von außen kommt, weil eure Radio so ist, dass von außen kommt, ihr dann eine Reaktion gibt. Und dann ist es auch immer wieder zu prüfen eigentlich, was kommt wirklich auf euch zu. Das ist etwas ganz, ganz wichtig, weil es ist so, weil der Merkur auch in die Verbrennung geht, hier ist zum Beispiel auch wichtig, das habe ich auch schon in den alten Videos gesagt, schaut, ihr habt eigentlich ein Neumondjahr im Prinzip, also Neubeginn. Es sind Neubeginne teilweise, wo ihr vielleicht nicht immer die großen Erfahrungen habt und teilweise geht ihr hinter anderen Leuten eigentlich. Das heißt, es ist hier auch ganz, ganz wichtig, hinter was läuft ihr eigentlich? Also das heißt, ist das etwas, was mit euch zu tun hat oder macht ihr zum Beispiel in etwas anderen, also geht in einen neuen Bereich rein und wenn das ein neuer Bereich ist, wie stark hat es mit euch zu tun? Weil es kann ja sein, dass ihr in einen neuen Bereich geht, aber es hat etwas mit euch zu tun, wo ihr damit eigentlich schon bereits Erfahrungen habt, wo ihr sagt, ja, eigentlich habe ich mit dem total viel Erfahrungen, es ist nicht etwas Neues, aber bis jetzt, ich habe in diesem Form noch nicht gearbeitet. Also das heißt, es ist doch etwas Neues. Es ist doch etwas Neues, wo ich bis jetzt noch nicht gemacht habe. Zum Beispiel, ihr habt in der Landwirtschaft so eine Arbeit hier mit Tieren zum Beispiel, aber ihr habt bis jetzt noch keine Schweine gehabt, aber ihr habt schon andere Tiere gehabt, aber ihr wisst, wie Schweine funktionieren, was sie essen, was sie nicht essen, aber ihr habt bis jetzt noch nicht Schweine in eurem Garten gehabt. Und das heißt, was müsst ihr dann machen? Okay, ich kenne aber die Schweine, ich weiß, was sie essen, auf was muss man schauen, das Wissen habe ich eigentlich darüber. Und jetzt müsst ihr aber euren Stall so umbauen, so umarbeiten, dass diese Schweine auch wirklich Platz in eurem Leben langfristig haben. Das heißt, ihr baut zuerst, bevor die Schweine kommen, ihr baut zuerst diesen Stall von den Schweinen eigentlich. Das heißt, ihr schaut, wo leben Schweine, Winter und Sommer, haben sie genug Platz, welchem Futter nehme ich. Das heißt, ihr schaut zuerst das Fundament, bevor die Schweine kommen und ihr die verkaufen könnt oder damit arbeiten könnt. Also das ist zum Beispiel etwas sehr, sehr wichtig. Dann ist es aber auch hier wichtig, der Venus ist zunehmend zu der Pluto. Das heißt, hier verändert sich natürlich eure Ziele auch ganz stark. Eure Beziehungen wird sich verändern, eure finanziellen Themen, Geschichten werden sich verändern und was vor allem in den Alltag. Viele von euch werden hier sagen, ich will meine Finanzen anders verdienen. Ich will meine Beziehungen anders führen.
Je nachdem, in welchem Tierkreis das bei euch ist, also in welchen Häusern, nicht Tierkreis sagen, Entschuldigung, in welchen Häusern, wie die Aspekte sind. Aber diese Steinbock-Neumond tut ganz viele Beziehungen verändern, viele finanzielle Geschichten verändern. Im Prinzip, es ist der Starting eigentlich, wie ihr vielleicht eure Gelder verdienen werdet in der Zukunft. Eine sehr, sehr wichtige, also was zeigt das für euch so von Energie her? Es ist wichtig, dass ihr diese Struktur sehr gut macht. Aber ich kann euch sagen, der Mars hilft euch ganz stark. Also der Mars sagt, hey, ich werde das so diszipliniert machen, ich werde dir ein Fundament bereitstellen, wo du wirklich sauberen Boden hast, eigentlich, wenn du es richtig machst. Und ihr werdet darauf euren zukünftigen Haus aufbauen können. Was auch ist, es ist so, dass teilweise ihr eigentlich, nicht alle, aber einige Leute können dieses Steinbock-Neumond auch negativ erleben, weil vielleicht entweder kann das Folgendes sein, dass ihr euch ein Fundament erarbeitet, ohne eigentlich Verträge, ohne dass ihr richtige Zusage habt eigentlich. Ihr seid vielleicht nicht ganz seriös, zum Beispiel kann das sein. Es kann aber auch zum Beispiel sein, dass ihr hinter irgendwelche Geschichten lauft, wo nichts mit euch zu tun habt, wo nichts eure Themen sind. Das heißt, ihr tut vielleicht hier nicht systematisch überlegen. Ihr überlegt zum Beispiel nicht, okay, ich tue jetzt zum Beispiel, wie gehen es von Schweinen aus heute? Okay, ich habe mit dem Hühner und Esel und alles gearbeitet, aber diese Schweine sind jetzt neu und ich will ja nachher mit dem Schwein mein Geld verdienen, weil ich will sie verkaufen. Also baue ich jetzt zuerst dieses Gitter, damit sie hier ein Zuhause haben. Okay, was muss aber sein, damit ich überhaupt in Zukunft mit Schweinen arbeiten kann? Vielleicht brauche ich eine Webseite, wo ich meine Schweine zeigen kann. Vielleicht muss ich Statuten irgendetwas ändern, kann das sein. Ich muss vielleicht mit Metzgereien arbeiten, dass ich sage, hey, ich tue jetzt Schweine züchten und ich möchte die gerne dann für euch, bei euch verkaufen. Es kann aber auch sein, dass ihr vielleicht euch Gedanken machen müsst, ja, welche Schweine sind überhaupt positiv und welche nicht. Auch zum Beispiel Naturprodukte, was sollen sie essen und was nicht. In welchen Futter sind vielleicht negative Sachen, damit ich in der Zukunft gesunde Schweinefleisch vielleicht verkaufen kann. Also ihr müsst so wie Detail denken. Also es ist erst das Fundament, diesen Stall, aber wenn der Stall fertig ist, ist vor allem wichtig, dass ihr in den nächsten ein Jahr bis Sommer 2027 wirklich den Boden schafft eigentlich. Diejenigen, die hier zum Beispiel beginnen und einfach mal schauen, wie sich das entwickelt. Ich warte jetzt schon bis Sommer ab, ich warte bis Herbst ab. Die werden Stress haben. Vor allem, wann werden sie Stress haben? Ende Jahr. Ende Jahr bis nächsten Frühling werden sie großen Stress haben, weil was haben sie gemacht? Okay, sie haben ein Fundament hier geschaffen, aber sie haben sich nicht da reingekniet. Die haben nicht überlegt, ja, wie mache ich das? Was mache ich eigentlich? Wie tue ich eigentlich dass wir Fundament aufbauen eigentlich. Okay, das Fundament ist da, aber wie baue ich denn das Ganze auf? Wie finanziere ich denn das Ganze? Wo bekomme ich die Klienten? Wie sieht meine Website aus? Also weil sie das nicht machen, was passiert dann eigentlich? Die guten Zeiten eigentlich, wo ihr jetzt die Zeit habt, wo nichts passiert, auch negativ viel, dann im Sommer in 27, ab dem eigentlich, tragt das Ganze nicht durch. Also, weil dann beginnt die Geschichte richtig los. Also ab dem läuft es so richtig, vor allem Ende 27 und im Jahre 28 vor allem. Also dort ist das so, diejenigen, die jetzt bis Sommer 27 die Fundamente nicht richtig erarbeiten, nicht richtig aufbauen, also hier, ihr beginnt ja etwas, aber das, was ihr beginnt, macht nicht richtig bis Sommer 27, dann ab Herbst 27, die ersten Häuser, also angenommen, es kommt ein kleines Erdbeben, 4 Erdbeben zum Beispiel, da brechen die ersten Häuser. Die ersten Häuser werden im Jahre 28 so richtig brechen, also zusammenbrechen. Warum? Weil Fundament ist nicht in Ordnung, weil ihr habt das nicht richtig vorbereitet, weil ihr habt jetzt Zeit zum Vorbereiten. Und das ist eigentlich sehr, also das ist wirklich so viele von euch sagen, hey, das ist mein Glück, ich habe eine tolle Stelle bekommen, wo ich das mir gewünscht habe und das ist so einfach passiert. Oder ich habe jetzt super eine Webseite bekommen, wo ich das sonst noch nie gehabt habe. Oder ich habe das und das super bekommen, wo ich das früher nicht gehabt habe. Und jetzt geht es wirklich, das richtig in die richtige Gänge zu bringen. Das ist zum Beispiel etwas sehr wichtig.
Und das heißt aber auch, ihr werdet sehen, so, dass ihr spätestens so Sommer 27 viele von euch die Berufe, die ihr vielleicht jetzt macht oder Sachen, wo ihr jetzt euch zum Kopf ausgeht, wo ihr sagt, hey, ich mag dieses ganze Theater nicht mehr, und ihr werdet sehen, so ab Sommer und Herbst 27 vor allem, wo ihr sagt, so jetzt ist das wirklich vorbei und ich darf in meine neue Energie reingehen. Es ist aber auch so, teilweise Leute, die vielleicht sich in die falsche Gesellschaft reingehen oder hinter falsche Produkte dahinter laufen oder Sachen machen, was nichts mit ihnen zu tun hat, nichts mit ihrem Werdegang, nichts mit der Vergangenheit zu tun hat, die werden dort wirklich so schockiert sein eigentlich, weil sie wie in Sackgassen reinlaufen. In der Welt werdet ihr das folgendermaßen sehen, dieses Steinbock-Neumond übrigens. Viele haben ja von euch ja teilweise im Moment relativ Angst, weil der dritte Weltkrieg kommt. Wenn ihr so aber die Welt beobachtet eigentlich, klar, es sind so Medien, es sind so Bilder von diesen, wo viele sprechen über den dritten Weltkrieg, aber eigentlich, was passiert so in der Welt, wenn ihr so die einzelnen Länder anschaut? Es sind die Menschen, die sagen, ich mache Aufstand. Ich mache das nicht mehr so, ich bin mit der Regierung nicht einverstanden, und teilweise Leute sterben dabei, zum Beispiel Iran, viele Leute sterben jetzt im Iran. Jetzt müsst ihr aber auch vorstellen, eigentlich ist es eigentlich ein Land, ein bestehendes Land eigentlich. Und die Leute sind im Moment, die sind explodiert, die Leute. Und ihr könnt es auch in anderen Ländern schauen, egal wo ihr hinschaut. Es sind oft so diese Gruppierungen, wo die Leute am Aufstand machen sind, weil sie sagen, dieses System, wo jetzt ist, die gefällt mir nicht mehr. Das ist so der Beginn eigentlich. Und das wird natürlich in der Welt, dieses Steinbock-Neumond, richtig Unruhe machen. Natürlich kann das auch Naturkatastrophen mit sich bringen. Das ist natürlich auch eine Energie, kann das hier sein. Aber es sind auch viel in der Regierung drinnen, wird eine große Unruhe passieren. Es ist aber so, innerhalb in vielen Regierungen, in diesen vielen Ländern, wo sie das im Moment gar nicht wissen, sind vielleicht irgendwelche Soldaten oder irgendwelche Soldatenführer, irgendwelche Leute, und die tun innerhalb der Stadt auch Unruhe, also in der Hierarchie oben, eigentlich etwas vielleicht vorbereiten oder Unruhe machen, weil sie sagen, wir wollen nicht mehr, dass dieses einfache Volk leidet eigentlich. Wir wollen nicht mehr, dass das Volk negative Sachen erlebt. Vor allem, ihr werdet das sehen, nach 23. Januar, der Volkaufstand, der Unruhe wird viel, viel mehr groß sein. Warum in der Welt? Diese Leute werden jetzt kämpfen auch. Bis Sommer, Herbst 27. Warum? Sie sagen, wir wollen diese Regierungsleute, die nicht mehr ihren Job richtig machen, die uns eigentlich unterdrücken in den letzten Jahren, wir wollen die nicht mehr an dieser Position haben. Und für das sind wir auch bereit, unsere Leben zu opfern. Das ist halt wie eigentlich, Leute. Ihr kennt es so zum Beispiel Länder, diese Länder haben ja Soldaten. Und wenn es Krieg ist, die sagen, wir schützen unser Land und für das sterben wir eigentlich. Wir Soldaten sterben, damit unser Land, die Leute in Freiheit leben können. Und diese vielen Menschen in sehr vielen Ländern, die werden wirklich riesige Dinge machen. Das heißt, es ist nicht dieses Dritte Weltkrieg, wo viele im Moment erwarten, wo die Länder gegeneinander nur kämpfen, sondern innerhalb der Länder, ihr werdet viel so Bürgerkriege sehen. Im Land drinnen, wo die Regierungen, auch wenn sie in diesem Land reingehen, die werden total überfordert sein. Also früher, wo zum Beispiel ganz einfach war, wenn fremde Länder in einem Land drinnen gingen, die haben die Leute noch mehr unterdrückt eigentlich, noch mehr Schaden angerichtet. Aber die Leute, die werden sich verbinden. Die Leute werden sich wahnsinnig verbinden, wo sie sagen eigentlich, wir wollen das nicht mehr. Wir wollen keine fremde Regierung mehr. Wir wollen das nicht mehr. Wir wollen nicht mehr in Gefängnisse gefoltert werden. Wir wollen nicht mehr unterdrückt werden. Die Frauen müssen nicht Angst haben, dass sie Kopftuch tragen müssen oder keinen Kopftuch tragen müssen. Also das heißt, wir wollen dass die Leute auch hinter irgendwelche Glaubenssätze oder Religionen unterdrückt oder geführt werden. Das heißt, es wird eine riesen so Dynamik geben, wo Leute sich zusammenschließen. Und wo sie nachher einen Aufstand machen. Das heißt, ich denke nicht unbedingt von der Astrologie her, von der Welt kann ich jetzt nicht sagen, aber von der Astrologie her
zeigt sich jetzt nicht unbedingt als ein dritter Weltkrieg an. Klar sind gewisse Länder, die provozieren einander, die machen irgendwelche Sachen, aber diese Länder werden vor allem im Land drinnen Unruhe haben. Also im Land drinnen, es wird Unruhe geben. Und diesmal ist es von der Energie so eigentlich, dass die Gruppierungen eigentlich vor allem ganz stark. Gruppierungen werden sich zusammenschließen. Gleichzeitig ist das natürlich schon so, dass auch gewisse Länder einander angreifen. Aber es ist jetzt nicht so, dass, wie soll ich das sagen, Regierungsleute sagen und Volk macht mit. Also das heißt, das, was sie sagen, ob wir wollen oder nicht wollen, wir machen nicht. Das heißt, es ist so eine Energie eigentlich, dass der Volk einen riesen Aufstand macht und die Regierung versucht, so wie immer, ihr Ding zu machen, aber schlussendlich eigentlich, dass der Volk ihre Willen durchkriegen wird. Und vor allem, was jetzt natürlich auch passieren wird, also dieses Neumond, Steinbock-Neumond aktiviert auch Folgendes, vor allem ab Sommer. Viele Regierungen werden also weiterhin versuchen, dieses Leute, die einen Abstand haben, zu unterdrücken und werden eigentlich bis Ende Jahr teilweise Fehler machen. Aber sie werden das am Anfang nicht merken. Sie werden das nicht merken eigentlich und sie werden so aus ihrem Ego-Trieb ausleben oder sie werden irgendwelche Dinge machen, wo sie dieses Volk unter Kontrolle kriegen wollen. Aber vor allem diese Dinge, also diese Leute, wo jetzt eigentlich in ihrem Kampfgeist sind, die werden ihre ersten Früchte so ab Sommer auch 27 sehen. Das heißt, ihr seht eigentlich nur von der Energie her, es ist ja nicht nur bei euch, sondern es sind auch in der Welt eine ganz neue Weltordnung ist angesagt. Das heißt, dass dieses Volk sagt, wir wollen nicht mehr geführt werden, wie vielleicht die 5, 6 Leute wollen, sondern wir wollen jetzt auch Mitspracherecht haben. Wir wollen ein besseres Leben haben, wir wollen eine bessere Welt haben. Deshalb ist es auch so, dass in 2026 ihr werdet sehr viel Nachrichten hören. Wichtig ist einfach hier, was ganz, ganz wichtig ist, haltet euch ein bisschen von den Medien fern. Ihr werdet ganz viele Videos sehen, wo nicht echt sind, wo künstliche Intelligenz erschaffen hat. Seid achtsam, was ihr hört. Seid achtsam, was ihr euch hineinsteigert. Also da werden auch ganz, ganz viele Sachen kommen, weil sie werden auch nicht wollen, dass dieses Volk eigentlich ermutigt werden. Also was wird zu Videos gezeigt, wie sie eigentlich keine Chancen haben vielleicht. Aber die Leute werden sich durchsetzen, weil das ist die neue Konstellation, Leute. Und das ist ja auch nicht, dass ich sage, dass ich jetzt die ermutige oder dass ich sage, dass ich das will, sondern das hat auch damit zu tun, Pluto ist im Wassermann, Tierkreiszeichen mein Leben. Und Pluto sind Ranggruppenmenschen. Und dort, wo der Pluto ist, dort ist eigentlich der Macht, kann man sagen. Also das heißt, die Stärke liegt an jetzt Ranggruppen. Ranggruppen sind Menschen, die wir vielleicht nicht tolerieren. Menschen, die unterdrückt werden, Menschen aus dem Gefängnis kann es zum Beispiel sein, Menschen, die vielleicht gefoltert wurden, wo sie nicht mehr gefoltert werden möchten, Menschen, wo sagen, wir wollen das nicht mehr, wir wollen jetzt Reform eigentlich und teilweise in dieser Reform, gerade am Anfangsphase, zerstören sehr viel halt. Also in dieser Anfangsphase ist Reform, wenn es im Bürgerkrieg ähnliche Situationen sind, das ist so stark eigentlich, dass die Leute das kaum aushalten. Also wo sie sagen, hey, da passieren jetzt wirklich so ganz viele Dinge, die wir nicht zum Beispiel nicht mehr wollen, weil Regierung irgendwelche Entscheidungen trifft eigentlich. Also das sind solche Energien, die ihr in der Welt so sehen werdet, aber kümmert euch nicht um das, was ihr in Nachrichten hört. Ihr werdet ganz, ganz schlimme Dinge wahrscheinlich 2026 hören und ich auch. Und so kümmert euch vielmehr darum, baut euer eigenes Fundament und wie mache ich das? Wie sind die Konstellationen in meinem Radix? Wann wird was sein? Auf was muss ich aufpassen? Was sind meine Projekte? Geht mehr wirklich in die Energien, weil die werden euch weiterbringen. Und lasst euch nicht ablenken von rechts und links. So, meine Lieben, ich wünsche euch ganz tolle Zeit und passt schön auf euch auf.